Hallo zusammen, ich begrüße euch zu einem neuen Video. Ich freue mich sehr, dass ihr heute wieder mit dabei seid. Letzte Woche habe ich euch meine wöchentliche bzw. tägliche Putzroutine hochgeladen und habe in diesem Video schon angemerkt, dass ich meine Routine so ein bisschen ändern möchte bzw. etwas Neues ausprobieren möchte. Und genau darum geht es nämlich im heutigen Video. Es geht um die Fly Lady Methode. Manche von euch haben da vielleicht schon von gehört. Es handelt sich bei der Fly Lady Methode um eine Methode bzw. Routine, um sich selbst und auch sein Zuhause in Ordnung zu bringen und in Ordnung zu halten. Dieses Konzept wurde von Marla Silly entwickelt und sie hat dazu auch ein Buch geschrieben und dieses Buch heißt auf Deutsch Die magische Küchenspüle. Grundlegendes Prinzip bei dieser Methode ist es, dass man nach einem festen Putzplan seine Wohnung aufräumt, sauber macht und ausmistet. Aber das Wichtige dabei ist, dass das Ganze so das Grundprinzip folgt, diese ganze Unordnung. Das hat sich nicht alles in einem Tag angesammelt. Deswegen muss das alles auch nicht an einem Tag verschwinden. Heißt, man macht jeden Tag ein kleines bisschen und das sind die sogenannten Baby Steps. Fly steht übrigens für Finally Loving Yourself. Heißt, man gibt nicht nur auf sein Zuhause, auf seine Wohnung mehr Acht, sondern auch auf sich selbst. Was mich bei dieser Methode hat aufhorchen lassen, das ist nämlich dieses Prinzip, dass man nicht stundenlang da sitzt und ausmistet und aufräumt, sondern dass man jeden Tag ein kleines bisschen macht. Und wenn ihr meine Videos schaut, dann wisst ihr, dass ich genau davon nämlich ein großer Fan bin. Nicht einen dicken, fetten Batzen machen, sondern nach und nach in kleinen Schritten, ja, das Ganze abzuarbeiten. Ich habe ja bereits einen festen Putzplan und habe unterbewusst oder ungewusst auch schon ein paar Prinzipien aus der Fly Lady Methode gemacht, ohne dass ich wusste, dass das jetzt Teil der Fly Lady Methode ist. Aber es gibt halt so ein paar Sachen, die bei meinem Putzplan nicht drin sind, die aber in der Fly Lady Methode drin sind. Und das betrifft vor allem das Ausmisten. Und auch so Sachen, die halt nicht wöchentlich oder täglich anfallen, sondern halt so ein bisschen so die tiefere Reinigung, nenne ich es mal. Wir haben hier halt einige Ecken und Schränke, wo ich halt dringend mal ran müsste, wo mal aufgeräumt werden müsste und aussortiert werden kann, was wir davon wirklich noch brauchen. Und deswegen dachte ich, ich teste einfach mal diese Fly Lady Methode und vielleicht funktioniert das für mich ja besser als mein bisheriger Putzplan. In diesem Video möchte ich euch erzählen, wie diese Methode funktioniert, was die Grundsätze sind und wie ich das Ganze für mich umsetzen möchte. Und vielleicht hat ja auch der eine oder andere von euch Lust dabei mitzumachen. Freue ich mich auf jeden Fall sehr, wenn ihr mir das in den Kommentaren schreibt, ob ich euch vielleicht auch so ein bisschen motivieren konnte oder ob euch diese Methode bisher noch überhaupt gar kein Begriff war und ich euch damit so ein bisschen neugierig machen konnte. Und natürlich, wenn ihr mich unterstützen möchtet, nicht vergessen, diesem Video einen Daumen nach oben zu geben. Schaut auch sehr gerne bei Instagram vorbei, da möchte ich euch nämlich auch so ein bisschen dabei mitnehmen, wenn ich halt diese neue Methode ausprobiere. In der Zukunft möchte ich dann auch noch mal so ein grundlegendes Fazitvideo machen zu dieser Fly Lady Methode, ob und wie das Ganze denn jetzt funktioniert hat, wie ich das umsetzen konnte und ob ich das auch beibehalten werde oder ob ich wieder zu meinem alten Putzplan zurückgehe. Deswegen, wenn ihr darauf neugierig seid, abonniert gerne diesen Kanal. Ich muss zugeben, dass mich die Fly Lady Methode anfangs so ein bisschen überfordert hat. Ich habe mich dann aber hingesetzt und habe versucht, das Ganze so ein bisschen aufzudröseln und zu unterteilen, worauf es jetzt überhaupt hier ankommt. Also zunächst gibt es bei der Fly Lady Methode eine feste Morgenroutine und eine feste Abendroutine. Beides auch Sachen, die ich eigentlich schon vorher gemacht habe. Zur Morgenroutine gehört Betten machen, sich anziehen, komplett fertig machen, auch wenn man nur zu Hause bleibt. Die Spülmaschine ausräumen, die Waschmaschine anschmeißen. Und für mich gehört halt dazu auch das Sofa im Wohnzimmer so ein bisschen herzurichten und lüften, wie ich das vorher halt auch morgens gemacht habe. Die Abendroutine beinhaltet so ein paar Sachen, die den Start in den Tag, also am nächsten Tag ein bisschen erleichtern sollen. Beispielsweise Anziehsachen für den nächsten Tag schon herauslegen, habe ich auch schon gemacht bisher. Dann die Küche aufräumen, Spülmaschine anschmeißen, einräumen, anschmeißen und vor allem auch, ganz wichtig, die Küchenspüle
aufräumen und richtig putzen, dass sie schön glänzt. Daher dann auch so ein bisschen der Titel Die magische Küchenspüle. Und da muss ich sagen, das ist wirklich ein Punkt, das habe ich ja auch schon länger gemacht und habe das auch schon ein paar Mal hier erwähnt. Wenn man morgens in die Küche kommt, beziehungsweise abends ins Bett geht und sieht, die Küche ist ordentlich und die Spüle, das ist halt immer so das Wichtigste, die Spüle ist sauber, das ist irgendwie, da fühle ich mich gut. Und ich liebe das und ich möchte das auch. Also ich möchte das überhaupt nicht mehr anders haben. Sonst ist es so, dass man bei der Fly Lady Methode nach Zonen putzt. Und das macht man täglich. Man macht jeden Tag ein bisschen, aber Betonung wirklich auf ein bisschen, weil man überschreitet nicht das Zeitlimit von 15 Minuten. Außerdem sind auch jeden Wochentag feste Aufgaben zugeordnet, die für mich, muss ich direkt sagen, nicht so ganz passen. Das heißt, das werde ich für mich so ein bisschen, werde ich nicht komplett übernehmen. Aber montags ist beispielsweise das sogenannte Home Blessing. Und Home Blessing bedeutet, das ist einmal so der Großputz eigentlich. Am Home Blessing werden die Böden gemacht, das Bad wahrscheinlich geputzt, Staub gewischt, halt so die Sachen, die man halt einmal wöchentlich macht. Aber hierfür verwendet man 60 Minuten. Also montags ist dann so der Tag, wo man den größten Aufwand eigentlich hat an Hausputz. Einmal die Woche Großputz. Wenn für einen persönlich der Montag dafür nicht passt, kann man das natürlich auch an einem Wochenende oder an einem anderen Wochentag machen. Für mich passt montags halt super, deswegen werde ich das auch so beibehalten. Aber 60 Minuten Maximum, mehr macht man nicht. Dienstags ist bei dieser Methode sogenannter Plan und Pay bzw. Play Day. Bedeutet, dass an diesem Tag Rechnungen bezahlt werden, die Woche geplant wird und man den Speiseplan macht und so weiter. Passt für mich auch nur so halb, weil Rechnungen bezahlen sich von selbst bei uns. Das müssen wir nicht so machen. Und Speiseplanung, da möchte ich auch keinen festen Wochentag zuordnen, weil das bei uns einfach variiert. Also der Dienstag wird dann halt für mich normal halt die Zonenreinigung sein und Morgen-Abend-Routine. Zur Zonenreinigung komme ich gleich noch. Mittwochs ist Anti-Procrastination Day. Das heißt, mittwochs wird eine Aufgabe erledigt, die man schon ewig vor sich herschiebt. Donnerstag soll man dann Erledigungen machen, wie Einkäufe. Man soll sich Termine auf den Donnerstag legen. Auch das ist was, das passt für mich einfach nicht. Und Freitag sind dann Auto bzw. Handtasche dran, die dann ausgemistet und aufgeräumt werden sollen. Finde ich eine gute Idee, weil gerade so Auto ist was, das ich halt gerne mal schleifen lasse. Und das regelmäßig einmal die Woche zu machen, könnte dem Auto auf jeden Fall gut tun. Bei diesen Wochentagsaufgaben ist wichtig, dass man das Zeitlimit von 15 Minuten nicht überschreiten soll, was jetzt am Erledigungstag halt irgendwie überhaupt nicht passt, finde ich, weil in 15 Minuten kann man nicht seinen Einkauf erledigen und ein Termin ist auch nicht innerhalb von 15 Minuten durch. Aber gut. Kommen wir zur Zonenreinigung. Hier teilt man sein Zuhause in Zonen ein und jede Woche ist eine andere Zone dran, die aufgeräumt und geputzt und ausgemistet wird. Aber wichtig ist auch hier wieder, gibt es ein Zeitlimit von 15 Minuten. Ich habe schon gesagt, Montag ist Home Blessing bei dieser Methode. Das heißt, dienstags bis freitags findet die Zonenreinigung statt. Das heißt, man hat 4 Zonen. Sein Zuhause teilt man in 4 Zonen ein. Diese Zonen rotieren. Jede Woche kümmert man sich um eine andere Zone. Und man macht hier bei dieser Zonenreinigung die Dinge, die bei der wöchentlichen normalen Reinigung nicht anfallen. Ich für mich habe das jetzt so festgelegt, wie beispielsweise Fenster putzen, auch mal das Innere von den Schränken durchzuwischen, überhaupt die Schränke aufzuräumen, auszumisten, die Türen abzuwischen etc. Alles solche Sachen. Die Sachen, die man dann in der Woche in dieser Zone nicht erledigt, die macht man dann im nächsten Monat, wenn dann die Zone wieder erneut dran ist. Wie ich für mich die Zonen eingeteilt habe, seht ihr hier jetzt ungefähr. Ich habe da auch mal aufgelistet, was ich dann bei welcher Zone machen möchte, so ungefähr. Wie gesagt, sind halt Sachen, die ich nicht ständig hier zu Hause mache, wie Fenster putzen. Mache ich einfach viel zu selten, aber ich erhoffe mir halt damit, dass es halt wirklich dann regelmäßig gemacht wird und auch immer schön sauber und ordentlich bleibt. Bei der Fly Lady Methode soll man eigentlich, bevor man wirklich damit loslegt, auch erstmal so ein bisschen ausmisten zu Hause, weil die Methode halt besagt, je mehr Kram zu Hause rumsteht, desto unordentlicher wirkt es. Und trenn dich erstmal von dem, was du nicht verwendest, was du nicht mehr brauchst. Und dann
kannst du dich darum kümmern, dass dein Zuhause ordentlich wird oder sauber wird. Klingt logisch, werde ich aber nicht so machen. Also ich werde das halt gleichzeitig machen. Ich werde das Ausmisten in die Methode halt integrieren. Was ich aber zum Beispiel machen möchte, das ist der sogenannte 27 Fling Boogie. Dabei geht man mit einem Müllsack durch sein Zuhause und schmeißt auf der Stelle 27 Sachen direkt in diesen Müllsack, die man nicht mehr braucht, von denen man sich trennen kann. Und das Wichtige ist, dass dieser Müllsack mit den 27 Sachen auch direkt entsorgt wird und weggeschmissen wird und nicht erstmal platziert wird, um zu warten, bis man das dann wegschmeißt. Das muss direkt weg. Etwas, wo ich auch definitiv schuldig bin. Man mistet aus und dann steht das erstmal zu Hause rum, weil man nicht weiß, wohin damit, und dann darf man das auch nicht in den Müll schmeißen etc. Man kriegt es nicht verkauft und dann steht es halt erstmal einfach rum. Ja, kenne ich. Und ich hasse das. Ein richtiges, komplettes Ergebnis zeigt sich bei der Fly Lady Methode erst nach einer gewissen Zeit. Eben weil man täglich nicht so viel Zeit dafür verwendet, um das Ganze anzugehen. Aber darum geht es ja auch. Diese Methode soll halt dabei helfen, das Zuhause ja in Ordnung zu bringen und vor allem auch in Ordnung zu halten, ohne dass es einen halt irgendwie einschüchtert, weil man denkt, okay, man hat jetzt hier so einen riesengroßen Berg und dadurch dauert es dann halt einfach oder es fällt einem super schwer, überhaupt erstmal loszulegen und damit anzufangen. Und diese Methode soll halt dabei helfen und das hoffe ich mir halt auch, weil wie gesagt, wir haben halt hier halt auch so ein paar Ecken und Schränke, wo halt definitiv was gemacht werden muss. Aber man macht es halt irgendwie auch nicht, weil man denkt so, ich habe so meine normale Routine, es ist hier sauber, es ist ordentlich zu Hause und das, was in den Schränken ist, das sieht man ja eh nicht. Aber ich möchte das nicht mehr. Ich möchte wieder Stauraum haben, weil ich weiß, wir haben eigentlich theoretisch haben wir genug Stauraum hier. Aber der ist halt zugemüllt, dieser Stauraum, mit Sachen, die wir nicht brauchen und die ich auch nicht mehr haben will. Aber man muss halt mal den Hintern hochkriegen, um damit anzufangen. Und genau das erhoffe ich mir von dieser Methode. Irgendwann ist man ja auch an dem Punkt, wo dann alle Schränke ausgemistet sind und aufgeräumt sind. Und dann braucht man ja eigentlich täglich bei dieser Methode auch noch weniger Zeit, weil man hat ja ausgemistet. Und dann kümmert man sich halt dann um die anderen Sachen. Und wie gesagt, es dauert bei dieser Methode ein bisschen. Aber das ist halt überhaupt nichts, was mich abschreckt, sondern eher, was ich interessant finde dabei, dass man eben nicht täglich so viel Zeit dafür verwendet, sondern das Ganze nach und nach in kleinen Schritten macht. Ich habe sehr, sehr viele positive Stimmen zur Fly Lady Methode gehört und ich bin sehr gespannt, wie das Ganze für mich funktionieren wird. Ich freue mich total darauf, loszulegen. Und wie gesagt, ich werde das Ganze so ein bisschen mit der Kamera begleiten und ihr werdet dann irgendwann ein schlussendliches Fazit erfahren. Ich freue mich und ich hoffe, ihr euch auch. Und nächste Woche geht es dann weiter, nicht mit der Fly Lady Methode, aber mit einem anderen Video. Und ich freue mich sehr, wenn ihr mit dabei seid und sage bis dann. Tschüss!